Deutschlandfunk, Sternzeit. 31. Mai, der Sternenhimmel im Juni. In keinem Monat sind die Nächte so kurz wie im Juni. Denn am 21. erreicht die Sonne ihren höchsten Stand am Himmel. Auf der Nordhalbkugel fängt der Sommer an. In der Mitte Deutschlands steht die Sonne dann fast 16,5 Stunden über dem Horizont. Nahe der dänischen Grenze ist es noch knapp eine Stunde mehr. Hoch im Norden geht die Abend direkt in die Morgendämmerung über. Astronomisch wird es dort im Juni nicht dunkel. In den kurzen Nächten zieht zunächst die Venus die Blicke auf sich. Unser innerer Nachbarplanet erreicht den größten Abstand von der Sonne in dieser Abendsichtbarkeit. Nicht weit von ihr steht der Mars, der äußere Nachbar der Erde. Allerdings ist er fast 500 Mal lichtschwächer und daher viel unauffälliger als die Venus. Am 21. und 22. Juni gesellt sich die Mondsichel zu den beiden Planeten. Dies ist der wohl schönste Himmelsanblick des Monats. Schon am Morgen des 10. Juni leuchtet der abnehmende Halbmond nahe dem Planeten Saturn, der nach Mitternacht im Sternbild Wassermann am Südosthimmel zu sehen ist. Am Morgen des 14. Juni begleitet die hauchdünne Sichel den Riesenplaneten Jupiter. Die beiden zeigen sich in der Morgendämmerung im Osten. Am kommenden Wochenende kriecht die komplett beleuchtete Mondscheibe tief über den Südhimmel. In der Nacht zu Sonntag zeigt sich knapp unterhalb des Mondes Antares, der Hauptstern im Skorpion. Der Vollmond leuchtet noch tiefer als die Sonne im Winter und gibt so den hellen Sommernächten ein geradezu magisches Licht.